Dieses hier angebotene Objekt befindet sich in Oldenburg. 2010 wurde das Objekt erbaut. Das Objekt verfügt über 3 Schlafzimmer, 3 Badezimmer, eine Gästetoilette sowie 3 Garagenparkplätze. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 110 Quadratmetern beläuft sich der Preis auf 340.000 Euro. Wir freuen uns auf Ihre Anfrage per Telefon oder via Internet.